Eines Abends erzähltest du in der Dorfkneipe vor allen Leuten, dass du lieber einen anderen Sohn gehabt hättest. Wochenlang wollte ich am liebsten sterben. Für dich war nichts mehr unerwartet, denn du erwartetest nichts. Für dich war nichts mehr brutal, denn die Brutalität war für dich keine Brutalität, sondern das Leben. Du benanntest sie nicht. Sie war da. Sie war. Du liefst ins Wohnzimmer und verkündetest, wir fahren ans Meer. Und dann stiegen wir zu fünft, Quatsch, zu sechst in unserem Fünft...